Der Hofer System EQ Dynamic ist ein musikalisch klingender dynamischer Equalizer, der schnell zu bedienen ist und einfach gut klingt. Im Zentrum des EQs steht natürlich die Dynamikfunktion, die sich über den großen Threshold-Regler einstellen lässt. Damit der dynamische EQ trotz der wenigen Bedienelemente immer gut klingt, passen intelligente Algorithmen die Attack- und Release-Zeiten dem Audio-Material und der Filterfrequenz an. Bei tieferen Frequenzen wird beispielsweise automatisch eine längere Release-Zeit verwendet. Zusätzlich zum Threshold lässt sich noch der Modus von Comp auf Lim umschalten. Hierbei wird eine höhere Ratio gewählt, die eher einem Limiting entspricht. Insgesamt stehen dir im EQ Dynamic neun verschiedene Filtertypen zur Auswahl. Neben den typischen Filtern finden sich hier auch resonierende High- und Low-Shelf-Filter, die ein dynamisches Vintage EQing ermöglichen. Außerdem steht ein Flatband zur Verfügung, das Gain-Anpassungen oder klassische Kompression erlaubt. Für alle, die gerne mit einer grafischen Ansicht arbeiten, gibt es diese große EQ-Curve-Anzeige. Hier ist ein hochauflösender Analyzer eingebaut und du kannst direkt Änderungen am EQ vornehmen. Das Plugin bietet bis zu 11 dynamische EQ-Bänder. Über diese Buttons kannst du Bänder hinzufügen und löschen. Da der EQ Dynamic ein System-Plugin ist, bietet er dir auch alle System-Vorteile. So kannst du ihn nicht nur als Plugin direkt in deiner DLW nutzen, sondern auch in Kombination mit anderen System-Plugins. Wie bei allen anderen System-Plugins auch, kannst du das Dry-Vet-Verhältnis einstellen, das Plugin frei skalieren, Modulation auf alle Parameter anwenden und ein bis zu 32-faches Oversampling einstellen. Hofer System EQ Dynamic – adaptive Regelzeiten für optimale Klangformung. Um und dean in unseren Arbeitsplatz am dietrich Hallo. 3 11 5 11 24 26 Vielen Dank.